Also es geht um die Aufgabe 3 Kondis. Gesucht ist C Gesamt und wir haben ja eine Parallelschaltung mit 3 verschiedenen Kondensatoren, also 2 parallel, und die beiden sind dann in Reihe geschaltet. C Gesamt ist gleich, ganz grob gesehen, ist das ja eine Reihenschaltung. Einverstanden? Weil es eine Reihenschaltung ist, machen wir den Kehrwert. 1 durch C Gesamt ist gleich 1 durch C1. Ja, ich mache mal CP für parallel. Genau. Dann halten wir das mal fest als Gleichung 1, weil wir diesen CP-Wert noch nicht kennen, ist gleich 10 Nano. Ne? Also einfach nur C2 plus C3. Das heißt also 10 Nanofarad. Okay, und das würden wir dann in die Gleichung 1 einsetzen, aber ich ändere die Gleichung 1 jetzt dahingehend, dass ich da einen Bruch draus mache. Der Grund ist der, dass man sich häufig vertut. Man rechnet das meistens aus und erhält als Ergebnis 1 durch C Gesamt, meint aber, man hätte C Gesamt ausgerechnet. Ja, um dieser Gefahr zu entgehen, schreibe ich den Bruch um. Wie könnte der aussehen, wenn ich da den Hauptnenner bilde und so weiter? Genau. C1 mal CP durch C1 plus CP. Und dann setze ich jetzt einfach ein, für C1 sind es 10 Mikrofarad. Da muss ich jetzt aufpassen. Das sind ja 10 hoch minus 6, das sind 10 hoch minus 9. Wenn ich hier 10 hoch minus 9 machen will, dann muss ich hier mal 10 hoch 3 dazu nehmen. Ich muss mich an die anderen anpassen und die sind in Nano. So, Nanofarad soll da stehen. Das ist aber jetzt 3-mal zu klein, also muss ich hier 3-mal wieder ausgleichen. Ja, gut. Mal CP. CP haben wir gesagt, sind 10 Nanofarad. Und dann teilen wir das durch, das wären ja 10.000 plus 10. Naja, 10.000, 10 Nanofarad. Dann ist das wieder Taschenrechnersache. C Gesamt. Hier käme ja hin 10 hoch 1, 3 sind 4, das sind 5, also 10 hoch 5 Nanofarad. Und unten würde stehen 10, das bleibt Nanofarad. Hier oben die Nanofarad stehen im Quadrat drin, sodass sich einer wegkürzt. Okay. Also C Gesamt ist gleich 9,9 Periode Nanofarad. Dann nochmal die Eselsbrücke. Einmal Nano sind 1, 2, 3, 4 Buchstaben und 1, 2 Ns. Das ist dasselbe wie bei 9. Da haben wir 1, 2 Ns und 1, 2, 3, 4 Buchstaben. Und das, was war das? Pico. Da nimmt man das P, dreht das um 180 Grad, macht da ein D draus und das steht dann für Dutzend. Dutzend gleich 12. Für Mikro, Mickey Maus oder ich weiß nicht, wie, haben Sie eine Eselsbrücke für Mikro? Hm? Mikro habe ich keine Eselsbrücke, wo sich das Mühe mit einer Zahl verbinden ließe. Wenn Sie eins haben, sagen Sie Bescheid.